Nur wer Böses tun will, braucht Macht. Für alles andere reicht Liebe. Und damit hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von Lyrik unter besonderen Umständen. Ja, um Charlie Chaplin, von dem das eingangs erwähnte Zitat stammt, geht es heute nicht, sondern um einen berühmten Namensvetter von mir, nämlich Stefan Zweig. Und ich habe mir von ihm einige Liebesgedichte herausgesucht, die ich euch heute präsentieren möchte. Und zwar stammen die aus dem 1901 veröffentlichten Lyrikband Silberne Saiten, sind also doch schon einige Jahre alt, haben aber meiner Meinung nach nichts von ihrer Kraft und ihrer Wirkung verloren. Viel Vergnügen. In tiefer Nacht. So mitternächtig alle Gassen, die silberblank der Mond durchzieht, so blass und stumm die Häusermassen. Hinauf, zu Schlummernden gelassen, klingt sonnetrunken noch mein Lied. Die Straßen sind so traumesselig und sprechen leis mein Lied zurück. Und lauter, voller wird's allmählich, und bald erdröhnt es, hell und fröhlich, das Lied von meiner Liebe Glück. Es dringt durch dunkle Fensterläden, so leise trägt's der laue Wind. In tiefem Traum umfängt es jeden mit seinen feinen, feinen Fäden, die Muttersehnsucht um uns spinnt, dass sich die Mädchenherzen dehnen im dunklen Banne seiner Macht. Und immer heißer wird ihr Sehnen, und glühend rinnen brennende Tränen hinein in die stumme, verschwiegene Nacht. Doch mein Lied und ich, wir schreiten immer nur weiter, immer nur zu, in die silberblinkenden Weiten, hin zu den blendendsten Seligkeiten, hin zu dir, o Geliebte du. Nach Hause. Längst ist kein lichter Glanz mehr wach. Im Nebelmeer versunken sind Turm und Häuser, Dach um Dach. Nur wir allein ziehen sehnsuchtstrunken dem goldenen Venussterne nach. Der führt uns dunklen Wegen zu, in zärtlichem Begleiten. Das Herz blüht auf von Glück und Ruh. Das Ziel, dahin wir selig schreiten, wir ahnen's beide, ich und du. Verflogene Sehnsucht. Die Frühlingsnacht naht lind und lau durch träumende Gelände, wie süßer Atem einer Frau, so lösungsmild. So zart, so lau sind ihre weichen Hände. Die tragen deine Sehnsucht fort, du fühlst sie dir entschwinden, nun weißt du nicht ihr Ziel und Wort, suchst deine Sehnsucht fort und fort und kannst sie nimmer finden. Ein Drängen. Ein Drängen ist in meinem Herz, ein Beben nach einem großen, segnenden Erleben, nach einer Liebe, die die Seele weitet und jede fremde Regung niederstreitet. Ich harre Tage, Stunden, lange Wochen, mein Herz bleibt stumm. Die Worte ungesprochen. In müde Lieder flüchtet sich mein Sehnen, und heiße Nächte
trinken meine Tränen. Hand in Hand. Lass deine Hand in meinen Händen. Dort ruht sie weich und mild und gut. Und leise rinnt ein Gabenspenden von meiner Glut in deine Glut, bis sie nicht voneinander scheiden, was jede noch ihr eigen nennt. Und dann, verzehrend in den beiden, ein einziger Gedanke brennt. Das fremde Lächeln. Mich hält ein leises Lächeln gebannt. Es hing ganz licht und lose am Lippenrand einer schönen Frau, die vorüberging. Die fremde Frau war schön und schlank und fühlte ich gleich, es zielt ihr Gang in mein Leben. Und dies Lächeln, das ich in Glut und Scham von ihren zartblassen Lippen nahm, hat mir ein Schicksal gegeben. Wie ist dies alles so wundersam? Das Lächeln, die Frau und mein sehnender Traum, versponnen zu törichten Tagen. Mein Herz verirrt sich in Frage und Gram, woher dieses seltsame Lächeln kam, und weiß ich doch kaum, wieso mir das heimliche Wunder geschehen, dass ich, erglutend in Glück und Scham, ein Lächeln aus fremdem Leben nahm und in das meine getragen. Ich fühle nur, seit ich das Lächeln der leisen Lippen getrunken, ist die Ahnung einer Unendlichkeit in mein Leben gesunken. Meine Nächte leuchten nun still und lau, wie ein Sternengezelt in beruhigtem Blau. Und der zarte Traumglanz, der sie erhält, ist das Lächeln der Frau, der viel lieben Frau, der Schönen, an der ich vorüberging, der Fremden, von der ich ein Schicksal empfing. Ja, ich hoffe, ich konnte euch mit den Gedichten genauso berühren, wie sie mich berührt haben. Schreibt mir doch gerne in die Kommentare, was euer schönstes Liebesgedicht ist, das ihr kennt. Stefan Zweig hat ja eine große Vielzahl an Liebesgedichten geschrieben und ich konnte nur einige wenige in dieser heutigen Folge präsentieren. Also, wenn ihr wollt, gibt's irgendwann mal den zweiten Teil dieser Folge mit noch weiteren Liebesgedichten von Stefan Zweig. Bis es soweit ist, danke ich fürs Zusehen. Nicht vergessen, liken, teilen, sharen, das ist zwar dasselbe, egal. Drückt auf die Glocke, abonniert den Kanal. Bis zum nächsten Mal. Alles Liebe.